Sidney Sweeney und ihr Verlobter Jonathan Davino landen stylisch in Venedig. Das Paar besucht die Filmfestspiele und sorgt schon bei der Ankunft für einen Wow-Moment. Sidney trägt ein weißes Kleid mit blauen Blumenmustern und eine schicke Sonnenbrille. Jonathan entscheidet sich für ein weißes Polohemd und eine schwarze Hose. Welche Looks sie auf dem roten Teppich tragen werden, bleibt noch offen. Neben Sidney und Jonathan reisen auch andere Hollywood-Größen nach Venedig. George Clooney und seine Frau Amal sind ebenfalls in der Stadt und besuchen die Premiere von Georges neuem Film Wolves. Auch die Clooneys zeigen sich in modischen Outfits und genießen die Lagunenstadt. Sidney und Jonathan sind seit zwei Jahren verlobt. Sie lieben es, abseits des Pressetrubels die Zeit zu zweit zu genießen. Erst vor einigen Wochen wurden sie bei einem romantischen Date in Paris gesichtet. Das Paar zeigt sich verliebt und händchenhaltend in der Stadt der Liebe. Das Paar ist dafür, dass sie in der Stadt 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 der Stadt. Untertitelung des ZDF, 2020